Danke, Cat Noir. Hey, Lize-Katze, du musst uns so hochwerfen, wie du kannst. Schaffst du das? Ich will's versuchen. Hallo, ich bin Cat Noir. Und du bist? Ich bin, äh, Purple Tigress. Purple Tigress? Miau, wir sind also praktisch eine Familie. Und los geht's! Ahoy, Captain Hardrock. Zeit, die Lautstärke runterzudrehen, Paar. Gitar-Villain. Gib das wieder her, Ladybug. Hey, komm zurück. Du ruinierst die Musik. Wo ist der Akuma? Ich hab ihn da reinfliegen sehen. Ich schicke euch über die Planke und der Ziefer. Haha, jetzt sind wir nicht mehr in den Top Ten, oder? Rock'n'Riff, Baby! Hat's nicht geklappt? Ich verstehe das nicht. Der Akuma hat sich in dem Objekt versteckt, bevor es geteilt wurde. Ach. Wir haben sie getrennt zerbrochen. Wir sollten sie zusammenbringen und dann noch mal zusammen zerbrechen. Volle Kraft! Ah, Armo! Das ist so gut! Ja! Rock'n'Riff, Baby! Los, Purple Tigress! Halt sie mir fern! Schlag! Maman, Papa! Es tut mir leid, aber rede darüber, anstatt zu streiten! Jetzt du, Mieze-Kasse! Kataklysmus! Deine dunklen Zeiten sind vorbei, kleine Akuma. Gleich musst du nicht mehr böse sein! Hatt dich! Tschüss, kleiner Schmetterling. Juhu! Miraculous Ladybug! Juhu! Gut gemacht!